Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro, das kleine Monster. Vor dir steht das stärkste Monster der Welt. Ich habe eine Idee. Und fertig. Ist das eine tolle Sandburg? Du hast mich erschreckt, Trotro. Haha, ich bin das kleine Monster. Und du hast meine Burg kaputt gemacht. Du bist gemein. Natürlich. Ich bin ja auch ein ganz böses kleines Monster. Das böseste kleine Monster der Welt. Ich kenne ein böses kleines Monster, das keinen Kuchen bekommt, weil seine Mama keine Eier mehr hat. Aber kleine Monster essen nun mal keinen Kuchen. Boom! Was war das? Ich bin es, das kleine Monster. Oh, na warte, wenn ich dich erst fange, kleines Monster. Ein kleines Monster zu sein macht Spaß. Alle haben Angst vor mir. Gra, gra. Na und wem macht das kleine Monster jetzt Angst? Trotro, wovor hast du solche Angst? Da, im Garten habe ich eine ganz dicke Spinne gesehen. Mein kleiner Trotro, hab keine Angst. Kleine Krabbeltiere fressen doch keine kleinen Monster. Ach, weißt du, ich will gar kein kleines Monster mehr sein. Dann kann ich wenigstens leckeren Kuchen essen. Trotro, du bist mir vielleicht einer. So was. Kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro baut ein Haus. Heute mache ich mich besonders schön, weil Nana gleich zum Spielen zu mir kommt. Trotro? Ah. Nana ist jetzt da. Hallo, Nana. Hallo, Trotro. La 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 la. Willst du mein Spielzeug sehen? La la la. Hier, sieh mal, meine Trompete. Und das hier, das ist mein Ball. Und das hier ist meine Tigermaske. Ich mag viel lieber mein eigenes Spielzeug. Und hopp. Ich baue ein super-duper Schloss. Das wird Nana sicher gefallen. Soll ich dir ein tolles Schloss bauen, Nana? Ja, wenn du magst. Wir spielen, dass das unser Schloss ist, ja? Mhm. Ah. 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 Oh.
Jetzt muss ich nur noch ein Dach drauf machen. Mhm. Oh, meine Güte, du bist aber ungeschickt. Ich gehe. Na, wenn es so ist, dann baue ich eben ein Häuschen für mich ganz allein. Ich habe meinen Rucksack vergessen. Wo bist du, Trotro? Oh. Oh. Was für ein hübsches kleines Haus. Gefällt es dir? Ja, sehr. Darf ich reinkommen? Wenn du möchtest. Ah. Willkommen in unserem Häuschen. Da hast du uns ein schönes Haus gebaut, Trotro. Kleiner Trotro. Kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro kann alles allein. Nein, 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 Mamas Kuchen für den Muttertag back ich allein. Na schön, Trotro. Falls du mich vielleicht doch brauchst, bin ich nebenan. Nein, nein, ich kann das ganz allein. Man nehme einen Joghurt und einen Becher Mehl. Zwei Becher. Oh, es kommt nichts raus. Und nun wird alles gut durchgerührt. Rühre, rühre. Und nun noch etwas Öl. Ich kann das Rezept auswendig. Jetzt fehlt nur noch Zucker. Papa! Papa? Ja, Trotro? Ich brauche den Zucker, der da oben steht. Holst du ihn mir bitte? Soll ich ihn in den Topf schütten? Nein, das kann ich selber. Und ein Ei. Oh! Ui, Pech! Runtergefallen. Schon wieder ging's daneben. Sieh an, ein nettes Ei, das in der Schüssel landet. Rühre und rühre. Und hopp, ab in die Form. Papa, mein Kuchen ist fertig. Aber ich stelle den Ofen an. Ja, und ich beobachte den Kuchen, während er backt. Das dauert eine halbe Stunde, Trotro. Dann haben wir ja Zeit, einen schönen Rosenstrauß für Mama zu pflücken. Au, no. Das tut weh. Tja, sie pieksen. Rosen haben Dornen. Dann ist es besser, wenn du sie pflückst. Aber ich schenke Mama den Strauß ganz allein. Papa, der Kuchen ist fertig. Bitte hol ihn raus. Der Ofen ist ganz heiß. Das ist gefährlich. Wie der duftet. Mama wird sich freuen. Wenn Mama sich richtig freuen soll, dann muss aber die Küche aufgeräumt werden. Aber das schaffe ich nicht ganz allein. Hallo, ich bin zurück. Hier, für dich, Mama. Oh, so ein schöner Blumenstrauß. Vielen Dank, mein Kleiner. Komm, Mama, in der Küche wartet eine Überraschung. Den habe ich ganz allein gebacken. Oh, ein toller Kuchen. Vielen Dank, mein Trotro. Und die Küche ist so schön sauber. Die hat Papa ganz allein aufgeräumt. Danke, Papa. Hm. Und den leckeren Kuchen probieren kann ich auch ganz allein. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro wäscht sich. Trotro, aufwachen.
und wasch dich. Oh Mann, bin ich noch müde. Zuerst, wenn man anfängt, macht's gar keinen Spaß. Kalt. Aber wenn man dann weitermacht, ist es lustig. Zuerst die Hände. Das geht noch. Danach wird das Gesicht eingeschäumt. Dann die Haare kämmen. Und zum Schluss Zähne putzen. Man muss von oben nach unten bürsten. Ich liebe Zahncreme mit Himbeergeschmack. Schöne weiße Zähne. Gut siehst du aus, mein Totro. Gut siehst du aus, mein Totro. Totro, bist du fertig? Ja. Oh nein, du bist ja wieder ganz schmutzig. Geh dich schnell waschen, Totro. Aber das habe ich gerade. Tut mir leid, du musst noch mal von vorn anfangen. Puh. Alles noch mal von vorne. Zuerst, wenn man anfängt, macht es gar keinen Spaß. Aber wenn man dann weitermacht, ist es lustig. Zuerst die Hände, das geht noch. Danach wird das Gesicht eingeschäumt. Kalt. Dann die Haare kämmen. Und zum Schluss Zähne putzen. Ich liebe Zahncreme mit Himbeergeschmack. Gut siehst du aus, mein Totro. Kleiner Totro, kleiner Totro, lustig, frech und froh. Kleiner Totro, kleiner Totro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Totro macht Musik. Aha, heute will ich mal tolle Musik machen. Hört gut zu, Freunde. Heute spiele ich Ziehharmonika. La, li, lu. Haha, das geht leicht. Ich drücke sie, ich ziehe sie auseinander. Ich drücke sie, ich ziehe sie. Dweng, dweng. Hahaha, das ist sehr lustige Musik. Dweng, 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 dweng. Nicht weglaufen, das Konzert ist noch nicht zu Ende. Tadre! Eine Trompete ist was Tolles. Man muss da reinblasen und zwar ganz fest. Und noch viel fester. Na, gefällt euch das, Freunde? Danke, danke, danke. Musik machen ist anstrengend. Aber ich möchte trotzdem noch was spielen. Fällt euch irgendwas ein? Aber ja, eine super Idee. Danke, Teddy. Haha, jetzt werde ich aber mal so richtig dollen Lärm machen, Leute. Haha, oh, sieh an. Was steht denn da für ein schöner Kochtopf? Das ist eine klasse Trommel. Bum, bada, bum, bum. Ha!
Boom, bada, boom, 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 boom, bada, boom. Kann ich gut trommeln, Mama? Naja. Ja, du hast recht. Irgendetwas fehlt mir noch. Ich brauche Kochlöffel. Die sind wie Trommelstöcke. Boom, bada, boom. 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 Bravo, Trotro. Du trommelst wirklich toll. Ja, Trotro macht ganz tolle Musik. Kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro spielt im Bett. Dein Frühstück ist fertig, Trotro. Trotro, du musst langsam aufstehen. Ist das gemütlich im Bett. Und deshalb werde ich heute liegen bleiben. Dein Frühstück wartet aber schon, Trotro. Unter der Bettdecke kann man prima spielen. Zum Beispiel, dass man ein sehr bekannter Höhlenforscher ist. Ich erforsche hier unten eine ganz geheimnisvolle Grotte. Trotro, dein Kakao wird kalt. Hier ist viel Platz. Ich tue es, als ob ich im Zirkus wäre und Teddys großen Auftritt bewundere. Und ein Salto rückwärts. Und noch ein Salto rückwärts. Ja, bravo, bravo, Teddy. Ja, gleich noch einmal. Ja, klasse, Teddy. Und hopp. Ich finde das gar nicht komisch, Trotro. Und jetzt bin ich auf einem Floß, das auf einem großen Fluss treibt. Hui, wuh, wah, hii. Trotro, jetzt hole ich dich aber aus dem Bett. Ja. Kopfsprung. Schwimm, schwimm, schwimm. Trotro. Schst. Tja, na ja. Ich will dich fangen. Ich will dich fangen. Du bist ein Faulpelz, Trotro. Den fangen wir. Na los. Ich hab ihn gleich. Ja, im Bett bleiben ist schön, aber draußen spielen ist noch viel schöner. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro gießt die Blumen. Oh. Puh, ist das heiß. Oh, die Blumen. Was haben die denn? Guck mal, Teddy. Die sehen ganz müde aus. Und duften gar nicht mehr.
Oh nein, ist das heiß. Ah, Wasser ist sehr gut, wenn es so heiß ist. Oh, die Blumen, die brauchen auch Trinkwasser. Ich gebe ihnen was zu trinken. Ist das schwer? Oh! Puh, nicht der Sand hat Durst, sondern die Blumen. Mit dem Gartenschlauch geht das Gießen viel einfacher. Hier, Teddy, hilf mir mal. Achtung! Nein, nicht! Du blöder Schlauch! Getrunken, Teddy, aber die Blumen nicht. Schön langsam. Puh. Ich brauche viele Eimer Wasser. So viele, das schaffe ich niemals. Hm? Ah. Hä? Oh, Teddy. Meine Güte, Teddy, es regnet. Ja. Ja, Julia, es regnet. Wasser, Wasser. Sieh mal, Teddy, die Blumen sind gerettet. Vielen Dank, lieber Regen. Vielen Dank, lieber Regen, dass du uns hilfst. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro und das Picknick. Heute machen wir ein tolles Picknick. Oh. Ah. Ah. Oh. Hm. Oh. Hilfst du mir mal, Lilly? Komm, Trotro. Unter dem Baum können wir viel besser picknicken. Zuerst essen wir die Schokolade. Wir teilen alles. Schokolade mit Weißbrot schmeckt gut. Mmh. Oh nein! Sie schmilzt uns weg. Das ist normal. Schokolade schmilzt, wenn es so warm ist. Mmh. Geschmolzene Schokolade schmeckt auch gut. Hey, das klebt aber doll. Hier, wasch dir die Hände, Trotro. Du, ich hab noch Hunger. Du nicht, Lilly? Hier, Kekse mit leckerer Erdbeercreme. Mmh. Ah, die schmecken gut. Eine Biene! Beweg dich nicht, Lilly. Ganz ruhig. Weißt du, Lilly, Bienen mögen lieber Kekse als kleine Mädchen. Ich danke dir, Trotro. Du hast mich gerettet. Also jetzt habe ich Durst. Ich habe nur einen Apfelsaft. Aber ich habe zwei Strohhalme. Picknicken macht richtig Spaß. Oh ja. Thank you.
Weg ist vorbei. Wir werden klatschnass. Komm unter die Tischdecke, Lilly. Da bleiben wir trocken. Hier, Kinder, ein paar Kekse. Mmh. Dankeschön, Mama. Mmh, yum. Ah, lecker. Also zu Hause picknicken ist auch klasse. Hm. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotros Orchester. Was ist das, Papa? Ich habe den Dachboden ausgemistet. Das kommt alles weg. Ich sehe da etwas. Oh, mein Entchen! Damit habe ich gespielt, als ich klein war. Du musst aber erst mal gewaschen werden. Jetzt bist du ein sauberes Entchen. Komm, wir gehen draußen spielen. Und rolle, rolle, quack, quack. Ich habe eine Idee. Quack, quack. Quack, quack, quack. Na sowas. Was quackt denn da in meinem Garten? Mama fällt drauf rein. Sie glaubt, das ist eine richtige Ente. Da besucht mich ja eine kleine freche Ente. Sag mal, wo kommst du denn her, Quaki? Quack, quack, quack. Quack, quack. Oh, ich finde, unser Schloss ist besonders schön. Quack, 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 quack. Quack, quack, quack. Aha, quack, quack. Bist du eine Ente, Trotro? Quack, quack. Kannst du nicht mehr sprechen? Quack, quack. Und ich mache dazu. Haha, quack, quack. Hey, wir machen Musik. Passt mal auf. Oh ja! Schätze. Nanu? Was sucht ihr denn da? Ich habe eine Murmel gefunden. Vielleicht finden wir noch eine. Eine Murmel? Oh, kriege ich die? Nein, das ist meine. Ich habe sie gefunden. Wir tauschen. Dafür gebe ich dir einfach was anderes aus meiner Schatztruhe. Hä? Ich hol mal schnell meine. Zeigst du mir, was du in deiner Schatztruhe hast, Trotro? Ja, gut. Diese schöne Feder habe ich selbst gefunden. Die ist ja schön. Und das ist ein kleines Pferd.
Und hier haben wir eine Muschel. Die habe ich am Strand gefunden, als wir in den Ferien am Meer waren. Und hier sind noch 3 Kastanien. Meine Trillerpfeife. Und das ist eine Froschkerze, die man auf den Tisch stellen kann. Und das ist eine Seife, die nach Blumen duftet. Die riecht gut. Schenkst du sie mir bitte, Toto? Ich liebe alles, was gut riecht. Nein, gib her, Nana. Die gehört mir. Hier, Lilly. Ich gebe dir meine 3 Kastanien für die Murmel. Deine Kastanien sind alt und verschrumpelt. Nein, ich möchte lieber deine lustige Kerze haben. Meine Froschkerze gegen eine Murmel? Nein, das ist nicht genug. Warte, ich weiß, was ich dir noch dazu gebe. Und ich? Ich sehe mal nach, was ich dir für deine süße Blumenseife geben kann. Warte. Ach, ich weiß, ich gebe dir das. Was soll denn das sein? Eine Haarspange. Aber du kannst sie dir auch aufs Ohr stecken, siehst du? Die steht dir wirklich gut, Toto. Ach, findest du? Mhm. Also gut, Nana. Hier. Und hopp, meine schöne kleine Seife. Willst du auch meine anderen Schätze sehen, Toto? Ein Schlüsselanhänger mit einem blauen Häschen dran. Eine Bürste, um sich zu frisieren. Ein Spiegel mit einem Herzchen drauf. Ich tausche dir meinen hübschen Spiegel gegen deine Froschkerze ein, ja? Nein, Nana, die wollte ich haben, die lustige Kerze. Ich hab sie zuerst gesehen. Stimmt doch, Toto. Hört endlich auf. Ihr macht doch meinen Frosch kaputt. Das stimmt, Nana. Lilly wollte sie vor dir haben. Hier, ich gebe dir die Murmel und das auch noch. Oh, ein tolles gelbes Auto. Oh. Bist du damit einverstanden, wenn ich dir meinen schönen Herzspiegel gegen deine Muschel tausche, Toto? Bumm, bumm. Ist gut, Nana. Brumm, quack, brumm, quack, brumm, quack, quack, brumm, quack, brumm. Quack. Also Schätze tauschen ist wirklich eine ganz tolle Sache. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt. Trotro macht alles nach. Das Flugzeug fliegt los! Das Flugzeug landet! Und ich hebe auch ab! Und jetzt die Landung! Hey, Trotro, warum machst du mir alles nach? Es ist ein Spiel, alles nachmachen! Au ja, verstanden! Los, mach's wie ich! Und hopp, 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 hopp. Jetzt ich. 1, 2, 3, Sitz. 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 1, 2, 3. Jetzt bin ich wieder dran. Tschu, tschu. Tschu, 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 tschu. Was spielt ihr denn da? Wir machen alles nach. Spielst du mit? Ja. Hui! Aufgepasst, es geht los. Tschu, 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 tschu. Pieps, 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 pieps. Jetzt bin ich dran. Ein lustiger Tanz. Ist gut, ist gut. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Windmühle. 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 Sehr gut. Und gleich nochmal von vorn. 1, 2, 3, 4. Windmühle. Und weiter geht's. Und hopp, hopp, hüpf, hupsala. Hopp, hopp, hüpf, hüpf, hupsala. Bubu, du hast es nicht richtig gemacht. Das
Das war falsch. Aufgepasst, jetzt wird es schwierig. Hintereinander. Ihr werdet schon sehen. Diesmal mache ich alles richtig. Eins, zwei, drei, vier. Windmühle. Hupsalala. Ha, ta, ha, ha, zack. Ha, tada. Bravo, aber du hast verloren, Toto. Ja, du hast nichts nachgemacht. Ist doch klar. Weil wir jetzt spielen, dass wir alles anders machen als die anderen. Also habe ich gewonnen. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotros neuer Schulranzen. Mein Ranzen ist klasse. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lilly, Nana. Hm? Seht mal, ich habe einen neuen Ranzen, wie die großen. Oh ja, der ist aber sehr schön. Willst du mitspielen? Wir machen einen Springwettbewerb. Lilly hat 8 geschafft. Und ich 6. Du hast verloren. Aber nein, das war doch nur mein Ranzen. Kommt, wir spielen im Sandkasten. Das ist ein großer Berg. Und da drauf steht die Burg. Schön. Oh, toll. Trotro, hol mal den Stern, damit schmücken wir den Turm. Ach, Trotro. Das habe ich nicht mit Absicht gemacht. Warum passt du denn nicht auf mit deinem Ranzen? Ist ja nicht so schlimm. Gehen wir auf die Rutsche. Oh. Du kletterst wie eine Schnecke. Das kommt, weil er auch ein Häuschen auf dem Rücken trägt. Ein Ranzen wie die Großen. Hoppla. Und jetzt liegst du da wie eine Schildkröte. Helft mir mal, ich komm nicht hoch. Das war wieder der Ranzen. Aber Trotro, nimm ihn doch beim Spielen ab. Nein, ich will meinen Ranzen nicht abnehmen. Nana, darf ich mich neben dich setzen? Oh nein, Trotto, hier ist nicht genug Platz für dich und deinen Ranzen wie von den Großen. Spielen wir Küsschen, Kater. Klapp, du musst uns fangen. Lauf schnell, Nana. Versteck dich, Trotto, und gib dir ein Küsschen. Huhu, hier sind wir, Trotto. Du fängst uns nicht. Mein neuer Ranzen ist zwar toll, aber er stört beim Spielen. Achtung! Hier kommt der schnelle Küsschenkater. Kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro spielt Baby. Jetzt steckst du in einen superschnellen Rennwagen. Brumm, nee. Sag mal, Trotro, du könntest deine Spielsachen eigentlich auch mal wegräumen. Also, aber ich kann leider nicht aufräumen. Ach so, aber warum denn nicht? Na, weil ich noch zu klein bin. Ich bin ein Baby. Wirklich? Ich finde dich schon recht groß für ein Baby.
Was braucht denn ein Baby? Nein, ich brauche unbedingt... Ah, eine alte Babynuckelflasche. Und einen Babyschnuller. Hurra, ein Babykuscheltuch. Um ein richtiges Baby zu sein, fehlt mir nur noch das hier. Und zieh und zieh. Nämlich den alten Baby-Buggy. Hä? Zu dumm, dass Babys im Kinderwagen noch nicht mit ins Kino gehen dürfen. Wirklich sehr traurig. Wie bitte ins Kino? Oh, du hast ja recht. Ist das schade. Wir wollten doch heute Nachmittag alle zusammen einen Cowboy-Film sehen. Cowboy-Film? Mhm. Das macht doch nichts. Wir spielen lieber in der Buddelkiste. Das ist doch besser. Ja, in der Buddelkiste fühlen sich Babys wohler. Oh? Na, sag mal, was machst du denn da, Trotro? Na, ich bin gewachsen. Guckt mal, ich bin schon riesengroß. Ich bin kein Baby mehr. Ich bin Trotro, der größte Cowboy des Wilden Westens. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro telefoniert. Ah, das ist Mamas Handy, das da klingelt. Und Mama will nicht, dass ich mit ihrem neuen Handy spiele. Hier, Trotro, für dich. Für mich? Danke, Mama. Pass gut darauf auf, Trotro. Ein Handy ist kein Spielzeug. Ja, Mama, ja. Hallo, Trotro, hier ist Lilly. Kannst du mich gut verstehen? Hallo? Ja, Lilly, ich höre dich gut. Wo bist du? Rate mal. Ich bin in einem Garten, wo ein riesengroßer Apfelbaum steht. Ich weiß es. Ich weiß, wo du bist. In meinem Garten und hast mich mit dem Handy deiner Mama angerufen. Warte auf mich, Lilly. Trotro, bring es mir bitte wieder zurück. Ja, Mama, aber warte, bis ich Lilly gefunden habe. Jetzt stehe ich unter dem Apfelbaum. Hallo, hallo Lilly, hörst du mich noch? Ja, Trotro, ich höre dich. Ich weiß, wo du bist. Lilly hat sich hinter dem Baum versteckt. Buh! Lilly? Lilly? Na, sag mal, wo bist du? Rate mal. Da, wo ich bin, riecht es schön. Ah, jetzt weiß ich. Du bist in der Küche, Lilly. Aber nein, ich pflücke Blumen. Blumen? Ah, jetzt weiß ich genau, wo du bist. Hä? Oh nein, das ist gemein. Ich bleibe jetzt hier sitzen. Hallo, Trotro, kannst du mich noch hören? Nein, ich höre dich nicht mehr. Na los, steh auf, geh mal zum Sandkasten. Da wartet eine Überraschung auf dich. Eine Überraschung? Im Sandkasten? Ja, Trotro, die eine Blume ist für dich und die andere, die ist für Teddy. Teddy? Wo ist Teddy? Ich habe Teddy verloren. Aber nein, sieh mal unter dem Apfelbaum nach. Ach ja, du hast recht, da hat er doch gesessen. Ja, der Arme. Aber woher weiß Lilly denn, wo mein Teddy geblieben ist? Weil ich hinter dir stehe. Ah. Und Teddy ist auch da. Du hast mich reingelegt.
Hallo? Totro? Ja, Mama, ich höre dich. Kann ich langsam mein Handy wieder haben? Ja, Mama, ich verabschiede mich nur noch von Lilly. Dann kriegst du es. Hallo, Lilly, hier ist Totro. Ja? Wiedersehen und bis bald. Mach's gut. Kleiner Totro, kleiner Totro, lustig, frech und froh. Kleiner Totro, kleiner Totro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotros Spielsachen. Trotro, gibst du mir bitte mal den roten Buntstift, sei so nett. Nein, den brauche ich danach gleich selber. Dann gib mir doch den gelben. Nein, den werde ich danach nämlich auch gleich brauchen. Gut, dann gib mir doch einfach den Stift, den du nicht brauchst. Nein, geht nicht. Das sind nämlich meine Stifte und ich brauche sie alle für mein Bild. Nein, du musst leider mit etwas anderem spielen, Lilly. Nein, Lilly! Aber das Lenkrad nicht an, das wackelt schon. Du machst ihn kaputt. Blöd. Nehmen nicht. Nein, das nicht. Das ist mein Lieblingsbuch. Ich will es mir jetzt selbst ansehen. Nein, nicht meine Trompete. Lilly! Gib mir mein Flugzeug! Hier, deinen Ball kannst du auch gleich noch nehmen. Bravo, du hast gewonnen, Trotro! Du hast alles fallen lassen! Das Spielzeug gehört mir! Wie du willst, dann hole ich mir eben mein Spielzeug. Boxen mir deine Rollschuhe? Geht nicht, das sind nämlich meine Trotro. Ach, Lilly, Lilly, lass mich bitte auch mal versuchen. Nein, die gehören mir. Ich bock dir auch meine ganzen Stifte für dein Bild. Nein, ich habe keine Lust mehr zu malen. Hier, das bock ich dir auch alles noch. Meine Rollschuhe sind viel besser als dein Zeug. Jetzt habe ich's, Lilly. Du kannst mit meinem Lastwagen herumfahren und dabei mit meiner Trompete hupen. Na gut. Ein Lastwagen will überholen. Wow. Spiel macht viel mehr Spaß, wenn man sich Sachen borgt. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro macht Mittagsschlaf. Dennoch. Trotro, es ist Zeit für den Mittagsschlaf. Oh nein, nein, nein. Doch, doch, doch. Wir räumen schnell auf und ab ins Bett. Ich will aber noch weiterspielen, Papa. Weißt du, Papa, ich bin wirklich nicht müde. Wenn du mit Lilly spielen willst, musst du dich erst ausruhen. Ich mag keinen Mittagsschlaf. Das ist langweilig. Und ich will keinen Mucks hören. Ich will jetzt spielen. Sei ganz leise, Teddy, und mach bloß keinen Lärm. Wir spielen ganz leise, hörst du? Ich baue dir ein schönes Haus.
Gefällt dir dein neues Häuschen? Ja? Tut, tut, tut! Wir wollen hier durch! Tut, tut! Oh, wir machen zu viel Lärm! Oh. Er schläft. Jetzt will ich ein bisschen mit dem Pferd reiten. Hüa! Hüa! Schneller! Schneller! Hüa! Eine Ente, ein Huhn, eine Gans, ein Küken. Aufstehen, Trotro! Du kannst rausgehen und mit Lilly spielen. Siehst du, du warst doch ganz müde, mein Kleiner. Was spielen wir, Trotro? Wettlaufen. Wer zuerst am Baum ist, hat gewonnen. Ist gut. Und los! Oh, ich bin zu müde. Ich möchte schlafen. Gewonnen! Oh, wollen wir schlafen gehen spielen? Das ist doch langweilig. Ich bin überhaupt nicht müde. Trotro?